und dabei eben die ukrainische Armee unterstützt. Diese Einheit ist bislang so ein bisschen kleiner Mythos auch gewesen. Von russischer Seite heißt es sogar, die gibt es eigentlich überhaupt nicht. Nichts weiter als eine Propagandashow der Ukraine. Wir haben ein bisschen anderen Eindruck gewonnen, auch wenn wir dann schlussendlich heute nicht mit der Einheit bis zu deren Camp, bis zu deren Basis gegangen ist, weil es einfach zu nah dran liegt an der Front. Wir waren so ein bisschen zu weit von Lyon. Aber wir glauben ganz sicher, dass es da sehr bald spannende Berichte darüber geben wird, interessante Einblicke auch in das Innenleben sein. Proteste rufen sogar den Bundestag auf den Plan. Es ist nicht nötig, sich in Berlin auf die Stadtautobahn zu kleben und dann den Verlust von Menschenleben vorzunehmen. Wenn man diese zwei Punkte auf der Straße angeklebt zeigt, 30 Tage im Gefängnis läuft, das hat nichts mit Rechtsstaatlichkeit zu tun. Die letzte Generation denkt gar nicht daran, aufzuhören. Der Widerstand wird weitergehen, er wird friedlich sein, er wird intensiver werden, er wird stärker werden, wir werden mehr Menschen werden und der Widerstand wird auch nicht die Weihnachtsabend oder auch nicht die Die Innenministerin fordert nun, dass Präventivhaft für Klimakleber in Deutschland einheitlich angewendet wird. Bislang ist die Dauer in den einzelnen Ländern unterschiedlich. Außerdem will die Innenministerkonferenz die Klimaaktivisten genauer unter die Lupe nehmen und ein Lagebild ihrer Aktionen erstellen. Im Raum steht die Frage, ob die letzte Generation als kriminelle Vereinigung eingestuft wird. Nur auf einer Piste, denn noch fehlt es an genügend Schnee. Demnach auch die Sitzheizung in dieser Saison und noch weitere Energiesparmaßnahmen werden umgesetzt. Ich glaube, wenn man zum Beispiel in der Geschwindigkeit der Lüfte die Leuchtungen angeschaut hat, Beschleunigung, Dampfplastik können wir reduzieren. Wir werden die Heizpilze, die Heizstrahle auslassen in der Gastro. Das sind alles